Auch die coolste Karre muss irgendwann einmal in die Werkstatt. Und Hand aufs Herz, liebe Freunde, coole Klemmbaustein-Werkstätten gibt es viel zu wenig. Vielleicht habe ich für euch aber da die Lösung. Willkommen in der Noppenklötzchen-Scheune. Mein Name ist Blockstar und ja, Freunde, heute zeige ich euch, wie ihr eure richtig coolen Klemmbaustein-Fahrzeuge perfekt präsentieren könnt. Und das nicht mit einem leuchtenden Acrylcase, nein, in einer richtigen Werkstatt auf einer Hebebühne. Dieses Set heißt entweder Modern Garage oder Vintage Garage und es ist irgendwie beides. Es kommt von dem Hersteller Small Angle bzw. C-Box, hat 763 Steinchen, eine Altersempfehlung von 8 Jahren und kommt nicht so klein daher, wie diese schöne Verpackung uns das jetzt zu denken lässt. Kommt mit mir auf den Bautisch, dann schauen wir uns diesen Inhalt, der wirklich eure eigenen Kreationen richtig glänzen lässt, auf meinen Bautisch bzw. auf meiner Hebebühne genauer an. Ihr seht, ich habe eine ganze Menge an Speed Champions bzw. Custom 8 White Autos aus Klemmbausteinen bei mir in meiner Sammlung und es wird Zeit, dass diese Fahrzeuge endlich ein Zuhause bekommen, eine richtige Werkstatt zum Präsentieren. Und deswegen ja heute im Review das Set von C-Box bzw. Small Angle. Und wenn das draufsteht, dann wissen wir eigentlich aus der Erfahrung, dann haben wir G-Star da irgendwie drin, auch wenn das Set selber von Bavir gelabelt wird im Shop. Und deswegen kommt es auch so formschön daher. Da habe ich es einmal hergeholt in so einen chinesisch typischen Lufttransportbehältnis. Wir öffnen es jetzt und schauen es uns genauer an, wie ich es versprochen habe. Dazu natürlich wieder mit einem scharfen Gegenstand. Das lässt sich leider nicht vermeiden. Immer etwas gefährlich für den Bloxy. Man hätte oder kann dieses Set auch mit einem Karton kaufen, aber wer will das schon? Ihr könnt das ja gerne mal in die Kommentare schreiben, ob ihr sowas macht. Eine große Tüte, zweite große Tüte, dritte große Tüte, ein paar Plates und eine kleine vierte Tüte sowie die Bauanleitung. Und ich muss einmal zu mir gucken, wie es hier steht. Goodbye Garage. Keep my specialty, the Speed Hunter Modern Garage JD101. Durch diesen Dschungel der Bezeichnungen muss man sich erst einmal durchmühen. Trotzdem haben wir hier die moderne Garage, also die Werkstatt. Der Titel auf der Webseite lässt da ein bisschen durcheinander kommen, weil es auch als Vintage Garage betitelt wird und das ist etwas kompliziert, weil es gibt wirklich auch eine Vintage Garage. Also es gibt auch wirklich eine Oldschool-Werkstatt. Hier haben wir eine moderne, wie gesagt von G-Star, Klammern gebunden die Anleitung. Hier hinten sehen wir auch die Hebebühne. Wir haben hier Reifenwuchtgerät und so weiter und auch ein Lager für Felgen. Und das Ganze wird 28 cm lang, 17 cm breit und 12,5 cm hoch. Und wir haben hier sogar eine Technikkurbel, mit der wir dann die Hebebühne hoch und runter verstellen können. Wir schauen uns die Anleitung kurz an. Wie gesagt, die Altersempfehlung hier ist ab 8 Jahren. Naja, was heißt hier wie gesagt? Ich habe es euch auf den Infokarten vermerkt. Das ist bei den Chinesen ja immer so eine Sache. Da sind 8-Jährige schon Raketenwissenschaftler. Ich packe die Tüten mal auseinander. Ihr seht, die Tüten haben eine 3, eine 2 und eine 1. Und so bauen wir auch los, wie in der Anleitung 1, 2, 3. Hier sind die Bausteps auch aufgeteilt. Wir haben Anlegehilfen für die Achsen. Und mit der ersten Tüte bauen wir drauf los. Und typisch chinesisch, die roten Pfeile weisen uns den Weg. Und in diesen Kästchen sehen wir, was gebaut wird. Wir haben kleine Erklärungen, ob jetzt hier ein Pin mit Friction ist oder ohne. Also ob er Reibung hat oder nicht. Und das finde ich eigentlich immer ziemlich gut. Und dann arbeiten wir uns von Baustep zu Baustep durch. Die Anleitung ist auch mit Seiten nummeriert. Auf der Seite 50 sehen wir unsere Werkstatt fertig. Und richtig zusammengebaut haben wir sie dann hier
beim Baustep 184. Ich flüge mich jetzt also durch die Tüten. Wir bauen unsere kleine moderne Werkstatt, die hoffentlich ein guter Showroom wird für meine Fahrzeuge. Ich wünsche euch auf jeden Fall viel Spaß bei den Fakten und mir natürlich beim Klemmen, liebe Freunde. Speedbildzeit ist Faktenzeit und heute schauen wir uns die Tuning-Industrie in Deutschland an. Ein Thema, was ganz gut zu unserer modernen Werkstatt hier passt. Die Tuning-Industrie, ein Mix aus Leidenschaft, Technik und natürlich Lifestyle, gerade auch im Social-Media-Bereich. Deutschland gilt seit Jahrzehnten als Hotspot fürs Autotuning. Schon in den 70er und 80er Jahren haben Firmen angefangen, Serienfahrzeuge in echte Unikate zu verwandeln. Namen wie Abt Sportsline aus Kempten, Brabus aus Bottrop, Oettinger aus Friedrichsdorf oder AC Schnitzler aus Aachen sind längst Legenden. Diese Tuner haben sich nicht nur in Deutschland, sondern weltweit einen Ruf erarbeitet. Hier ein paar Beispiele. Brabus, gegründet 1977, bekannt für extreme Umbauten auf Mercedes-Basis. Der Brabus Rocket war mit über 370 km/h einst die schnellste Limousine der Welt. Abt Sportsline. Aus einem kleinen Allgäuer Familienbetrieb wurde ein Global Player für Audi und VW Tuning. Abt war sogar offizieller Partner in der Formel E und jeder kennt das legendäre DTM-Team. Oettinger, kein Bier, sondern seit den 50ern ein auf VW spezialisierter Tuner von Käfer bis hin zum Golf GTI. AC Schnitzler, BMW-Tuning vom Feinsten, Fahrwerk und Optik-Legenden. TechArt, Porsche-Spezialist aus Leonberg, gleich hier bei mir ums Eck. Mansory, bekannt für verrückte Luxusumbauten an Rolls-Royce, Lamborghini oder Ferrari. Oder ganz berühmt MTM, Motorentechnik Meyer, Hardcore Power für unter anderem Audi RS-Modelle. Die deutsche Tuning- und Zubehörindustrie setzt jährlich rund 5 Milliarden Euro um. Rund 500.000 Menschen in Deutschland investieren Jahr für Jahr in Tuningteile. Besonders beliebt natürlich Felgen, Fahrwerke und immer mehr im Kommen Softwareoptimierungen. Allein Chiptuning macht inzwischen über 20% des Umsatzes aus. Ein Softwareeingriff kann bei modernen Turbomotoren schnell 30 bis 50 PS extra bringen. Und Felgen bleiben sowieso Kult. Marken wie BBS, OZ Racing oder Rotiform stehen hoch im Kurs. Ein Satz ordentlicher Leichtmetallfelgen kostet schnell 1500 bis 4000 Euro. Eigentlich ist da ja gar kein Limit gesetzt. Dazu kommt, in Deutschland ist Tuning streng geregelt. Ohne TÜV, Teilegutachten oder ABE läuft nichts. Wer Teile ohne Zulassung fährt, riskiert Bußgelder, Punkte und im schlimmsten Fall Probleme mit der Versicherung. Es gibt da tolle Spiegeldokumentationen drüber. Das größte Event der Tuning-Szene ist die Essen Motor Show, quasi die Nummer 1 unter den Tuning-Messen. Jedes Jahr kommen dort mehr als 300.000 Besucher zusammen. Clubs, Händler, Influencer und Fans treffen sich, um Neuheiten zu sehen und natürlich ihre Umbauten zu präsentieren. Und mal ganz ehrlich, ohne Influencer und YouTube wäre die Szene heute auch gar nicht so groß, beziehungsweise immer noch so bekannt wie früher. Und das liegt natürlich unter anderem an einem gewissen Jean-Pierre Krämer, der wohl einer der bekanntesten Tuner-Influencer Deutschlands ist. Ich persönlich habe ihn schon mal treffen können. Mit seinem Kanal hat er Millionen Abonnenten, eine eigene Firma, einen Showroom in Dortmund mit Burgerbreterei. Er bringt Tuning ins Mainstream TV. Audiotography zeigt vor allem Audi und Performance Cars in epischer Cinematics. Seine Videos erreichen weltweit ein Millionenpublikum. Hagerty Deutschland und Kanäle wie Grip, das Motorenmagazin, pushen ebenfalls die Szene. Auch kleinere Creator wie Sascha von Motorliebe, Black Panther oder Carmaniac mischen in ihren Tests mit Umbauten ordentlich mit.
Durch Social Media ist Tuning heute mehr als nur Schrauben in der Garage, wie es früher einmal war. Es ist eine Community mit Reichweite. Hunderttausende Follower, Livestream, Meetups und jede Menge Content von Felgen bis zu Volumenumbauten, fette Bässe und oft auch leicht bekleidete Mädchen. Und die Szene entwickelt sich weiter. Früher dominierten Golf, BMW 3er oder Opel Kadett, Opel Manta, ihr wisst es. Heute sieht man AMG, RS-Modelle von Audi, Porsche und immer öfter auch E-Autos mit Bodykits und Performance-Upgrades. Am Ende bleibt, Tuning in Deutschland ist nicht nur ein Hobby, sondern ein echtes Kulturgut. Von Traditionsmarken wie Abt oder Brabus bis hin zu modernen Influencern wie eben JP Performance. Die Szene lebt, wächst und begeistert immer mehr Generationen. Und übrigens, JP ist auch ein großer Klemmbaustein-Fan. Und deswegen, Freunde, zurück zum Review unserer modernen Garage hier aus G-Star-Steinen. Nach 1 Stunde und 45 Minuten Bauzeit haben wir unsere moderne Garage, unsere Werkstatt, unsere Modern Garage aus der The Speedhunter Serie von, ich sag einfach G-Star, obwohl es ja C-Box ist, beziehungsweise Simple Angle, hier auf meinem Bautisch fertig stehen. Ein Set, was mir wirklich Spaß gemacht hat und was ich bei der Recherche herausgefunden habe, ja wirklich exorbitant günstig ist. Ganz ehrlich, ich kann euch jetzt schon mal quasi mein Fazit verraten. Selbst für alle Freunde, die nicht gerne mit chinesischen Steinen bauen, und ich kann verstehen, dass man vielleicht nicht gerne mit G-Star-Steinen baut, denn ich finde die Qualität eigentlich immer eher so mitteldurchschnittlich, weil man auch ganz oft Kratzer und Schmutz und so weiter sieht und auch die Farben nicht alle so gut sind. Aber selbst für den Preis, ich glaube 15 Euro und dann kommt der Porto hinzu, hat man hier fast eine super Vorlage, wenn man sich das aus Lego nachbauen möchte. Man hat alles drin, was man braucht. Für mich als jemand, der sein Leben lang im Automobilumfeld arbeitet, der sehr viele Werkstätten gesehen hat, ist es genau das Richtige. Und ich habe hier natürlich Sets herumgestellt, die alle nichts mit diesem Set zu tun haben, aber irgendwie natürlich doch. Ihr habt vielleicht gesehen, dass in den großen Bauabschnittstüten kleine Untertüten noch drin waren. Hier bezieht sich auch die Anleitung da so ein bisschen drauf. Aber diese waren auch nummeriert, die Tüten. Aber wir müssen sie alle aufreißen, um an die Steine dann zu kommen. Von daher bringt es nichts, die Tüte 1, 1 und dann 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5. Nein, wir müssen alle Tüten in der Tüte 1 und so weiter, in der 2 und 3 aufreißen, damit wir dann bauen können. Sonst ist die Anleitung hier wirklich sehr gut zu lesen. Da gibt es wirklich nichts auszusetzen. Und ich glaube, wenn ihr BI-Chat hättet, hier ist auch nochmal irgendwo ein QR-Code drin, dass man da auch nochmal nachlesen kann. Und es gibt immer Erklärungen, wenn man bestimmte Pins einbauen muss. Man hat die Längen der Stangen. Also wirklich eine sehr simpel und sehr einfach zu lesende Bauanleitung. Wirklich, ich kann echt sagen, dass man, wenn man China-Steine nicht mag, aber eine Inspiration oder eine Vorlage haben möchte, um selber aus reinen Lego-Steinen oder Gobik-Steinen, auch China-Steine, aber besser Qualität, nachzubauen, dann ist diese Garage die perfekte Vorlage. Also ich zeige euch jetzt mal die Garage anhand von Lego Speed Champions bzw. 100% Lego Fahrzeugen, wie gut das passt. Und ja, ein Stein habe ich über, hier so eine 1x6er Plate G-Star mäßig, man sieht, vielleicht sie glänzt sehr schön, hat ein milchiges Grau, kommt gut daher, im Sinne von, dass es sich gut klemmen lässt. Ich habe hier wirklich nichts gehabt, was jetzt nicht funktioniert oder so. Die Steine wirken halt manchmal ein bisschen schmutzig und wir bauen viel, und jetzt hole ich die Anleitung doch nochmal wieder, viel Panel auf Panel auf Panel. Und das kann sich verziehen. Und ihr seht hier drinnen vielleicht pink, und ihr habt es im Speedbild gesehen. Also hier haben wir ganz viele Paneele und die ganze Außenverkleidung sind Paneele. Das tut nachher etwas weh, wenn wir hier die Plates drauf machen. Dann kann sich das schon verziehen. Da muss man ein bisschen Kraft aufbringen, damit es passt. Ja, viel Paneele, viel Technik. Die Drucke, wir haben hier nur Drucke, sind okay. Sie sind nicht exorbitant gut, aber sie sind okay. Und wir haben Metallic und Technik haben wir auch drin. Also das ist wirklich hier eine coole Werkstatt. Und ich zeige sie euch. Man muss ein bisschen aufpassen, weil man nämlich ein paar Sachen nur in die Werkstatt reinlegen soll.
Und das sind eigentlich fast alle, die mit diesen Razzierblenden bzw. Felgen zu tun haben. Die soll man nämlich sogar auch laut Anleitung hier so in diese Ecke stellen. Und ihr seht vielleicht rechts hier schon, dass ich hier ein Reifenlager habe. Da die Reifen und diese Felgen und die Razzierblenden sind auch dort alle nur reingelegt. Das sollt ihr so machen laut Anleitung. Aber sonst sieht es cool aus. Fangen wir mal kurz an. Wir haben hier hinten ja Feuerlöscher. Wir haben hier eine Radwuchtmaschine, würde ich sagen. Eine ganz normale Werkbank, wie wir das kennen, Schraubendreher, Radkreuz, hier eine Ölpumpe oder Fettpresse, die verschiedenen Schlüssel. Wir haben hier sogar einen Motor. Da unten haben wir, glaube ich, einen Wagenheber, Ölkanister, hier Boxen mit Ersatzteilen, hier oben auch schön gemacht. Die Abgasabsauganlage, so könnte man es auch nennen. Und natürlich hier Beleuchtungen, hier eine LED-Lampe. Überall hier diese Absauganlagen. Dann hier in der Ecke Reifenlager mit Felgen, hier oben die Razzierblenden und dann hier die Maschine, mit denen wir die Räder auf die Felge machen können und wieder nicht. Richtig, richtig cool. Einen Besen haben wir hier auch noch, Fenster und eine Tür, die wir von außen und aufmachen können. Auch schön bedruckt mit den typischen Warnhinweisen, beziehungsweise was gemacht wird. Hier alles, was wir im Service in dieser Werkstatt machen können. Da oben steht auch hier auf dieser Ablüftung Car Service und hier Car Repair Tools. Wie gesagt, Steine alle so durchschnittlich. Ich hebe es gleich mal hoch, dann können wir das uns anschauen. Was ich aber cool finde, ist der Mechanismus, der hier dieses Set ausmacht. Wir haben hier, wie gesagt, viele Drucke. Wir sehen schon, wo wir unser Fahrzeug drauf fahren sollen, auf die Hebebühne. So sieht das Set von hinten aus. Und hier haben wir ein Zahnrad. Wir können es arretieren, hier mit diesem Stab. Das würde ich aber nicht machen, kriegt man sehr schwer wieder raus. Aber ich zeige euch jetzt einmal, wofür dieses Zahnrad da ist. Und dazu machen wir es am besten so schräg. Denn mit diesem Zahnrad können wir die Hebebühne rein und raus fahren. Die hängt auf der einen Seite manchmal ein bisschen hier, da, so. Und jetzt passt es. Aber die Technik dahinter finde ich ziemlich cool. Wieder rein. Bisschen so aufpassen, so zack. Und dann wieder hoch. Das passt ganz gut und hält auch Autos. Hält aktuelle, oder ja, aktuelle nicht, aber hält eines meiner liebsten Lego-Sets überhaupt. Nämlich hier den Audi Quattro. Hält wunderbar, passt super drauf. Hält aber auch ein Custom-Auto. Hier einen Rallye Manta, auch 100% Lego. Passt auch super drauf. Oder mein Lieblingsauto, auch ein Custom Lego, der Generally, der berühmte. Richtig cool. Wenn man dann ein Figürchen dazu packt, das sich hier hinstellt, passt das einfach wunderbar. Ein wirklich tolles kleines Set, 763 Steinchen meine ich, nagelt mich nicht fest, ihr seht es ja auf den Infokarten, für, ich meine runtergesetzt, um die 16 Euro. Das ist der Hammer. Wie gesagt, Rebrickable Anleitungen bekommt man teilweise für 15, 16 Euro. Also selbst wenn man es sich nur kaufen möchte als Inspiration, finde ich dieses Teil richtig, richtig gut. Danke Bavir. Und ich finde es auch cool, dass Bavir gesagt hat, hey, der Bloxy, der hat irgendwie Background mit Autos. Dann schicken wir ihm doch dieses Set. Finde ich richtig klasse, weil es passt perfekt ins Regal und macht wirklich mehr her als die Acrylboxen von Moldking, die ich euch schon mal gezeigt habe, die ich eigentlich auch ganz cool finde, weil man da LED-Beleuchtung reinmachen kann, aber könnte man ja hier auch, gibt ja auch von genug Herstellern hier Steinchen, dass man die Lampen beleuchten könnte. Aber mit dieser Hebebühne, das finde ich einfach klasse. Und wir können auch natürlich, ich drehe es wieder, hier das Fahrzeug mit der Hebebühne runter machen, einmal höher und natürlich runter. Zack, man muss nur immer so ein bisschen aufpassen, dass sich hier das nicht verkantet und dann passt es, zack, und schon ist unser Fahrzeug hier wieder runtergelassen. Jetzt zeige ich euch noch mal so ein bisschen das von der Seite. Wie gesagt, jetzt werden mir wahrscheinlich diese Reifen und Räder entgegenfallen. Ich nehme sie mal weg. So, das ist wie gesagt alles so hingelegt wie laut Anleitung. Welche Felge ich jetzt genommen habe, das habe ich eher nach Gusto gemacht, aber wir schauen uns jetzt noch mal genauer an. Also einmal hier die Drucke, da seht ihr vielleicht auch, dass die Drucke jetzt nicht die besten sind.
Aber wir haben überall welche. Das ist cool. Halt hier auch an dieser Radwuchtmaschine, dieser Sticker bzw. dieses Schildchen. Hier, wie gesagt, seht ihr, da legt es halt ein bisschen auf. Das geht durch, weil es halt Plates sind. Hier seht ihr es vielleicht, diesen Mechanismus nochmal. Ne? Und das sind halt G-Star-Steine. Deswegen ist das jetzt nicht so super fein abgestimmt. Aber es sieht aus wie bei Manusakis in der Werkstatt, möchte ich mal behaupten. Richtig cool. Und da ist dieser Reifenständer. Ich schmeiße jetzt mal die Reifen da raus, weil ich das Ding euch umdrehen möchte. So, da sind die Reifen. Auch nicht die besten Reifen, gibt sicherlich von anderen Herstellern auch bessere. Die Felgen, das könnte sogar klappen, weil ich so geklemmt habe. Nein, so seht ihr. Also, das ist raus, aber das soll auch so sein. Und jetzt können wir mal von hinten uns auch, oder von unten uns auch den Mechanismus anschauen. Da ist er. Da sehen wir halt auch mal, wie der funktioniert, hier über ein Zahnrad. Und dann werden die Liftarme hochgeschoben und wieder runter. Und dann passt das. Wie gesagt, es verhakt hier immer nur mal ganz gerne sich. So, aber es passt ganz gut. Also mir gefällt das Teil. Ich weiß gar nicht, was ich sagen soll. Wie gesagt, ein bisschen die Steinequalität. Ihr seht sie so ein bisschen, ja, so ein Schmierfilm drüber. Ein bisschen, hier sieht man überall meine Touchen schon. Das kommt wahrscheinlich von diesem Trennmittel aus den Formen. Es ist halt G-Star. Ich bin nicht der Riesenfan von G-Star-Steinen. Aber für das, was es hergibt, auch so ein bisschen milchig alles hier, was die Steine geht, aber für das, was es hergibt und für den Preis einfach unschlagbar, wiegt nicht viel, schnell gebaut und ja, vor allen Dingen schnell gebaut und so viel macht es her im Regal. Ich glaube, wenn ihr das so ins Regal stellt, egal mit welchen eurer Lieblingsautos, eine Klemmbaustein-Figur eurer Wahl daneben, ne? Bei mir natürlich Lego. Es macht einfach viel mehr her. Es macht einfach viel mehr her. Und ich wette, das passt auch in jedes Expedit rein von Ikea oder ins Billy. Sieht cool aus. Und auch cool ist, dass wir hier ja typisch wie bei so Mill-Systemen überall die Möglichkeit haben, wahrscheinlich noch weitere Werkstätten dagegen zu packen. Wir könnten die vielleicht uns nochmal kaufen und spiegeln. Oder ich habe euch ja gesagt, es gibt auch noch die Vintage-Werkstatt. Die kann man wahrscheinlich hier ähnlich auch nochmal gegenkontern, wenn man hier Pins hat. Also, ich finde es klasse, ich finde es cool. Ich werde definitiv dieses Set hier benutzen, um daraus eine Werkstatt eines großen deutschen Automobilherstellers zu bauen. Da könnt ihr euch drauf verlassen. Nagelt mich nicht fest, wann, aber es wird passieren. Und wie gesagt, einen Stein habe ich über. Kann sogar sein, dass ich den irgendwo da drin vergessen habe. Ich bin mir bei keiner Schuld bewusst. Ihr bekommt jetzt noch einmal Detailbilder. Wie gesagt, die Lego-Sets, das denkt ihr euch weg, das war nicht dabei. Also das hier haben wir dabei. Alles, was da so liegt. Mir hat es richtig Spaß gemacht. Und ich bin halt Autofan. Ich verdiene beruflich mein Geld mit Autos. Das hat mich glücklich gemacht. Und was will man bei Klemmbausteinen eigentlich mehr? Die sollen einen glücklich machen. Ja, Freunde, schreibt mir eure Meinung in die Kommentare und ihr bekommt jetzt noch einmal Detailbilder. Ja, liebe Freunde, wie versprochen, noch einmal Detailbilder dieser ziemlich coolen und sehr günstigen Garage. Ich habe es euch schon gesagt, ich bin auch nicht müde, es zu wiederholen. Selbst wer keine chinesischen Steine, selbst wer keine G-Star-Steine mag, für 15 Euro ist das Set eine super Inspiration für eigene Umbauten aus dann den Steinen eurer Wahl. Was ich auch nicht erwähnt habe, weil das irgendwie nicht so meine Art ist, wenn man das Set ja am Anfang baut, kommen sehr viele komische bunte Steine zum Vorschein, sogar richtig magentafarbene. Das mag ich als jemand, der quasi mit einer magentafarbenen Firma sein Geld verdient, damit er sich Klemmbausteine kaufen kann. Aber naja, ihr wisst ja, da draußen gibt es andere Menschen, die mögen sowas nicht. Müsst ihr für euch selber entscheiden. Was ihr auch selber entscheiden müsst oder wollt oder dürft, ist natürlich, ob so ein Set etwas für euch wäre. Schaut gerne mal bei Bavir vorbei. Es gibt da einen Rabattcode und Links zu diesem Set findet ihr unten in der Videobeschreibung. Damit unterstützt ihr meinen kleinen Kanal hier, damit die Reise und gerade hier auch die Reise mit solchen Motorsportthemen weitergeht. Kauft aber nur da, wo ihr euch wohlfühlt und bei eurem liebsten Creator. Wenn ich das bin, würde ich mich gerne über einen Besuch bei Bavir freuen, liebe Freunde. Ja, Freunde, das ist das Video schneller zu Ende als ein herkömmlicher Service bei einem Vertragshändler. Wette ich, oder? Der Trend geht ja eh zum Selbstservice. Den könnt ihr machen mit dieser Werkstatt, sofern ihr ein 8-Stud-weites Fahrzeug habt. Denn 4 Studs
fallen durch und 6 Starts würden auch nicht gehen. Aber für 8 Starts ist dieses Fahrzeug, die Hebebühne, perfekt. Und was ich ganz vergessen habe, ist, man kann es ja hier hochdrehen. Und damit es nicht einsackt bei zu viel Gewicht, kann man halt dann hier hinten wirklich, dafür ist er da eigentlich, diese Sperre hier reindrücken. Bis jetzt hat es sehr gut gehalten und ich werde es auch weiterhin so lassen. Guckt, Freunde, auch mein schwerer General Lee hält hier auf dieser Hebebühne. Ihr habt es, glaube ich, mitbekommen, ich bin hin und weg. Natürlich auch, weil Bavia mir dieses Set kostenlos zur Verfügung gestellt hat. Aber diese 15 Euro hätte ich, oder 16 oder 17, und lass es 20 sein. Selbst 30 finde ich hierfür vollkommen in Ordnung. Ein absolut cooles Teil, ein schöner Hingucker. Und wie ich euch gesagt habe, hier könnte man auch locker gut ins Regal stellen. Passt so auch bei Ikea in so ein Regal rein. Was ich euch als Abschluss noch zeigen wollte, ist nämlich hier meine kleinen Autos, die ich als Kind gebaut habe. Das soll, glaube ich, so ein tiefer gelegter roter Golf sein. Ist ganz staubig, ganz dreckig. Ich habe eine M-Tron-Figur reingepackt mit Mütze, weil mein Nachname ja mit M beginnt. Sogar mit Überrollkäfig. So habe ich früher Autos gebaut als Kind und dann ja, langsam heranwachsender Jugendliche. Man sieht übrigens überall Bissspuren, denn so habe ich früher meine Steine getrennt. Und hier sogar mit, ja, weiß ich was, Koni-Rot-Fahrwerk hier. Ding, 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 ding. Ach halt, ihr seht es gar nicht da. Ding, ding, ding. Also sogar mit richtig Fahrwerk-Tuning. So habe ich früher Autos gebaut. Vielleicht war damals schon dann der Weg ja, vorbereitet in Richtung Automotive-Welt, in der ich mich beruflich bewege. Und ich habe sogar hier, das muss ich euch zeigen, ein Pirat, das soll eigentlich ein Unterhemd sein und so eine ja, Robin Hood Mütze als umgedrehte Kangol Mütze, dann wisst ihr ungefähr, wie alt ich bin. Das war ja mal eine Zeit lang modern, diese Schlagmützen verkehrt herum zu tragen. Das war mein cooler Fahrer und hier sogar kaputtes Hinge-Element gebrochen, aber damals hatte man ja nicht so viele Klemmbausteine wie heute. Lasst mich das euch einfach nochmal so mitgeben, meine kleinen Kindheitsautos, die ich gebaut habe, die ich neulich wiedergefunden habe. Sehr dreckig, aber ich habe mir gedacht, ich lasse die einfach so, denn das ist wirklich der Bloxy, so wie er früher mit Lego, damals gab es ein Lego, gespielt hat. Hier eine tolle Ergänzung und eigentlich ein Set, was so den Übertitel eigentlich hier in diesem Video hinausschreit: Rettet die Speed Champions, denn die sollen nicht irgendwo in Regalen oder in Acrylboxen verstauben, sondern solche Fahrzeuge gehören auf jeden Fall auf so eine Garage. Was meint ihr? Schreibt es mir in die Kommentare. Schreibt mir auch gerne in die Kommentare, wie haben eure Klemmbaustein-Kinderautos ausgesehen. All das würde ich gerne wissen, denn dafür mache ich diese Videos. Ich habe jetzt mal ein paar Wochen frei, muss nicht an die Automotive-Welt denken, aber Freunde, ganz ehrlich, ihr wisst ja, wie es ist. Du kriegst so das Autogehen nie so ganz aus einem raus, egal wo man ist. Keine Angst, die Videos sind für euch genug vorproduziert und ich habe ja mein Handy immer an Mann. So kann ich euch vielleicht die ein oder andere interessante Klemmbaustein-Geschichte trotzdem erzählen. Schaut doch gerne bei meinen Social Media, schweres Wort, Social Media Kanälen vorbei. In diesem Sinne, Freunde, immer eine gute Fahrt, immer genug Öl und vor allen Dingen auch immer einen günstigen ja, Partner, der für euch euer Service machen kann. Auf Wiederbauen und gute Fahrt, euer Freund, der Blockstar.